Wart mal, ich doo do e wing durcheinander. Hen die durcheinander? Net wor? Net recht. Emol, wenn die Bilder durcheinander sin, sunscht sin se immer selber durcheinander. Also, mache mer. Was meinst du? Nein, is Ecstasy. Is wie Viagra. Weeßt du, wie Viagra vun innen ausschaut? Vun innen? Ja. Du musst aa schun e ganze nemme, wo? Hä? So alt, so alt. Ja, mir haben da e bissel störendes Publikum im Hintergrund. Ja, reiß dich mal zusammen, du hast schon 2 Wochen kein Video mehr gebracht. Okay. Nun, okay, her. Oh, Mama! Du hast das Video verkackt. Mein Beileid. No. Jawohl. Da geht was, ne? Ja, cool. Kulturlehrer. Der Leute jetzt. Die Bombe. Was heißt das störendes Publikum? Hast du sie schon mal angeschaut? Aber in diese Birotsche passen sage und schreibe 0,5er Flaschen rein. Und das is immer das, wenn die ärmsten Flaschen rein. Oh! Buck dich. Hast du schon mal einen Grund im Auge gehabt? Ja, die Schnauze. Jetzt kippt gleich der Ohrfeigenbaum, aber wenn er kippt, dann kippt er auf dein Gesicht. Oh Gott, jetzt is es geil, da müssen wir ein T-Shirt machen. Geht so, du sagst, weiter geht's. Du schneidest es dann schon wieder. Das schneide ich am Anfang. Das kann ich auch machen, wenn ich will. Ist ja nicht dagegen. Alter, war das nice. Was nicht? Alter, ich mach wieder ein Model für den Sport-BH. Das wird ein Video. Komm her. Schreib mir mal auf. Nur, dass du gut. Okay. Jawohl! So kann's gehen! Jetzt bist es du! Du musst ja, weil du hast Nachbarn noch. Okay, ja, genau. Das ist blöd. Da muss ich ja lachen. Jetzt machen wir so einen richtig oreidigen Snapchat-Teaser, wo wir zeigen, dass wir da was haben. Und wenn ihr sehen wollt, was wir da machen, jetzt mal das Video anschauen. Ja, okay. Schau so geschwollen aus, Alter. Leg los. Was soll ich sagen? Ja, das ist wieder, das ist scheiße. Das ist überhaupt nicht scheiße. Wenn es das mal zum Kaufen gibt, dann kauft es. Wie kann man eine Katze rasieren? Bist du blöd? Macht man nicht. Jetzt weiß ich's. Jetzt weiß Du, meine alle, jetzt ist es Nacht beieinander. Stell mir vor, das hat doch Gnocht beieinander. Gnocht. Na. Hey, ich sag Gnocht, ja. Moin, ja, Gnocht beieinander. Mama! Mama! Marianne! Ah, fick dich! Ich hab trotzdem Gnocht gesagt. Meine alle, jetzt ist es Nacht beieinander. Du wirst nichts zusammenbringen! Gnocht beieinander, ja, freilich. Video machen. Jetzt halt jetzt die Schnauze, jetzt Handy ist kaputt, Mann! So ist es wieder nicht! Du, meine Mann, das hätte jetzt voll passt. Warum hast du denn jetzt Auto angemacht gleich? Weil es nicht mehr wo ist. Ja. Grütze. Halt doch jetzt die Schnauze, jetzt Handy ist kaputt! Du stellst dich blöder an wie Kuh zum Scheißen, sagt man. Kuh stellt sich nicht blöder zum Scheißen. Ja, dann mach ich so einen Schluck auf und dann mach ich. Oh, Nilpferd, hast du schon mal gesehen? Die machen nämlich so. Zum Scheißen, ich denk, dass das darauf bezogen ist, nicht, weil Ich kann das voll eigentlich auswendig. Ja, wie gesagt, Alter! Ich hab überhaupt nicht schlecht hintergeschaut auf die blöde Sau. Okay. Oh Gott, tut sie das blöder. Sie stellt sich aber blöder an als Kuchen. Kuchen. Scheiße, wenn ich hinter geschaut hätt, hätt ich's aa durchgehalten. Aber na, Scheiße, schaut hinter und macht so ein blödes Lachen auf. Oh. Zusammen alle wieder. Also ich denk net, dass sie das lösen, dass die uns so schnell. Sie stellen sich blöd an. Psst. Oh, leck, warte mal schön. Psst. Jetzt Ruh. Ist jetzt Ruh? Ey, mit dem das gar nicht. Alter, was ist denn heute los? Keine Ahnung. Also. Jetzt fang mal nicht an, jetzt lachen wir, Mann. Ich schau weg. Sofort. Ah, so blöd. Also. Ich glaub, in Blödheit wird er, das ist ganz doch schreien, wo? Kannst du Blutdruckmesser was machen? Ja. Piep, piep. Das schaut aber immer schlecht. Alter, ja, das ist nur ein Glück ins Gesicht, ey. Der war gut. Der war gut. Okay, das geht wirklich klar sein. Wir haben jetzt schon ein 21 Minuten Video gemacht. Weißt du, wie lange ich heute schneide und nicht? Ja. Weißt du, wie lange das ist losgegangen? Da bis ich kein Weg. Weißt du, wie lange das ist? Das ist dann mit 5 Halbe in der letzten. Weißt du, so. Weißt du, wie lange? Ist schon mal wieder direkt mal gefallen? Wie schön. Also, okay. Kein Vater, jetzt halt doch mal die Schnauze! Wir haben jetzt schon 5 Minuten wegen dem scheiß Ding da, Alter. Hopsen den. Hopsen den. Okay. Oh, wir können sie gut machen. Der war gut. Der war gut. Weißt du, das ist okay. Das geht schon klar sein. Mann, ey, halt doch mal auf, ey. Ich mach jetzt mal was anderes dabei. Ja, aber es geht ja genauso weiter. So, mach das mit dem Gregel, gell? Das ziehen wir jetzt durch, das haben wir jetzt. Weißt du, wie lange so ein Gregel braucht, bis so ein Gregel? Weißt du, wie lange so ein Gregel braucht, bis er sich Gesicht hat? Grüße am Vorgerät. Ja, freilich. Pfui Teufel. Das ist wurscht, wenn ich grinse. Zeig's einfach durch. Also nicht das Gregel, sondern. Passt genug. Okay. Hey, weißt du, wie lange es dauert, bis das Gregel aus dem Gesicht aushaltet? Ja! Ja, Alter, wie hast du geschafft? No? Ganze 9 Minuten, 8 Minuten, nein, 10 Minuten, 10 Minuten Video hab ich das geschafft, dass wir da jetzt Szene aufnehmen. Affengeil.